So, da bin ich mal wieder, 2025, im Garden Content. Erstmal ein Schluck Cola. Heute ein bisschen meine Büsche beschnitten, wie man da Feuerschale sehen kann. Bisschen was zusammengesucht vom letzten Jahr, dieses Jahr und so weiter. Jetzt versuchen wir einfach mal 2-3 Grillanzünder vom letzten Jahr, die ich noch rumliegen hatte, einfach mal da so reinzuschmeißen. Also ich habe so ein Tunnel gebuddelt hier so ein bisschen zwischen den Stöckern. Und dann hier einfach jetzt mal so ein... Oh, der brennt sogar noch. Perfekt. Lass ich einfach mal hier in den Trichter reinfallen. Ein Würfel. 2 Würfel. Damit alles gut passt, machen wir gleich 3. Oh, perfekt. Ich kann mich nicht beschweren. Ich hab mir mal eben meinen Schürhaken besorgt. Hier. Kann ich ein bisschen nach links und rechts schieben. Ich bin mal gespannt, was richtig angeht heute alles. Also ich habe morgen Geburtstag. Also am 2.4. habe ich Geburtstag. Und jetzt gucke ich mal einfach mal ein bisschen Feuer machen. Ne? Meine Türen und Fenster sind alle zu. Mein Nachbar, naja, muss er selber wissen. Ich werde ja merken morgen früh oder morgen Abend oder heute Abend. Das getrocknete Laub einfach alles. Also nicht das getrocknete Laub, sondern halt, ich habe angefangen im Sommer, also nicht im Sommer, aber jetzt vor kurzer Zeit die Brombeersträucher zurückzuschneiden bei mir im Garten. Und habe jetzt die Brombeersträucher soweit zurückgeschnitten, also die Pika-Dinger. Die Pika-Dinger habe ich jetzt halt in die Feuerschale gelegt, wie ich das immer mache. Und die verbrennen jetzt. Langsam, hoffe ich. Damit ich mir die Pixel, wenn ich mal ein paar Stöcke hier, und sonst zu sehen ist, habe. Jetzt gucken wir mal, was passiert heute. Bis jetzt brennt das richtig gut. Also alles ist halt, wie gesagt, in den letzten 2-3 Tagen teilweise noch vom letzten Jahr noch zusammengesucht. Also ich hatte eben die alten Sachen immer so Aldi-Typen rein. Lass es dann 2-3 Tage trocknen und dann verbrenne ich das. Und das sieht jetzt ganz gut aus, muss ich sagen. Können wir mal ein bisschen die Kamera drehen so. Ja, perfekt. Ja, wie es aussieht, das verbrennt richtig gut. Ich habe da nichts vorbereitet, kein gar nichts. War Kurzschlussreaktion heute. Also keine Kurzschlussreaktion, sondern ein bisschen überlegt habe ich mir schon, was ich mache. Und jetzt dachte ich mir, mache ich mal ein Video. Wie ihr hier sehen kann, hier links da Stehpult, kleiner Sitzplatz. Hier Feuerschale und wenn man weiter schwenkt, da ist mein Pool. Und mein Sandkasten, der Pool, den muss ich noch sauber machen. Also sauber machen, also ich habe den schon durchgeschrubbt, deswegen steht der Schrubber hier. Durchgeschrubbt habe ich ihn schon, der ist schon blau. Muss jetzt halt nur die nächsten Tage eben das Dreckwasser da rausholen oder die Pumpe anschließen, damit das automatisch da abgesaugt wird irgendwie. Das muss ich mir noch mal überlegen. Aber der Pool ist wieder blau. Habe ich letztes Jahr gekauft für 40 € bei Aldi. Mit Pumpe und so weiter. Pumpe hängt normalerweise da. Ist noch nicht angebaut, aber es kommt noch. Habe ich hier noch so einen schönen Donut. Ihr kennt vielleicht so einige aus meinen Videos. Also mein Sohn liebt den kleinen Donut da. Den nehme ich meistens mit dem Landes oder irgendwie. Mein Sohn liebt das einfach. Und so eine Wasserhängematratze.
Hängematratze, keine Ahnung wie das heißt, ist auch völlig egal. Perfekt. Und dann, ja, mache ich heute ein bisschen Feuer hier. Und wie es aussieht, da brennt das alles auch recht gut. Da kann keiner was gegen sagen. Wir haben zwar mitten in der Woche, aber seit einer Woche ist mir das auch völlig egal. Seit 2 Wochen. Und jetzt gucken wir mal, was der Abend noch so bringt. Ich besorge noch mal ein bisschen Holz aus meiner Holzmülltonne. So 2, 3 Bretter besorgt. Ich will noch ein bisschen sonst schieben hier. Das ist natürlich ein bisschen feucht alles, aber von so einem Haufen habe ich nur so ein bisschen Haufen. Passt also sehr gut. Also wie gesagt, ich wollte eigentlich nur die Pika-Dinger verbrennen heute. Und dann bis jetzt, keine Ahnung. Vielleicht wird es noch mal ein bisschen größer oder auch nicht. Mal abwarten. Und dann sehen wir weiter. Dann beenden wir das Video jetzt erstmal. Ich wünsche euch noch einen schönen Abend. Morgen habe ich Geburtstag, 2. April. Bis dann. Ciao. Bye bye. Ciao, ciao.